Sagt man nicht immer, die 30er sind die neuen 20er, aber die Periode hat leider andere Pläne. Hey Leute, lasst uns über ein wichtiges Thema sprechen. Die Menstruation ab 30. Unser Körper verändert sich im Laufe der Zeit und die Periode macht da leider keine Ausnahme. Hormonelle Schwankungen und auch Veränderungen im Lebensstil sind nur einige Faktoren, die den Monatszyklus beeinflussen können. Ich bin Ende 30 und kann definitiv sagen, dass sich meine Periode verändert hat. Finde ich das gut? Nicht wirklich. Es ist der natürliche Lauf und das verstehe ich auch alles, aber die Periode steht für Weiblichkeit, Fruchtbarkeit und Jugendlichkeit. Es ist für mich persönlich doch ein sehr sensibles Thema. Ich weiß, dass es auch Frauen gibt, die sich freuen, wenn das Ganze vorbei ist, ne? Endlich, aber ich weiß noch nicht, ob ich das so gut finde. Ich bin mir da noch nicht so ganz sicher. Nicht, weil ich unbedingt jetzt 5 Kinder haben möchte, aber generell, das ist einfach, die Periode ist eben weiblich, ne? Wie soll ich das sagen? Auch wenn die Fruchtbarkeit bei Männern ab 35 sinkt, sind Frauen doch die Gearschten. Irgendwann ist Schicht im Schacht, irgendwann ist vorbei, irgendwann sind die Eizellen weg und das war's, ja. Damit muss man erstmal zurechtkommen. Aber warum tut das unser Körper? Sagt man nicht immer, die 30er sind die neuen 20er und dann sollten wir uns am besten fühlen? Ja, sagt man, aber die Periode hat leider andere Pläne. Ab 30 durchlaufen sehr viele Frauen die ersten körperlichen Veränderungen, auch wenn wir noch einen sehr regelmäßigen Zyklus haben. Die Eizellen werden weniger, es wird schwieriger, schwanger zu werden. Und das kann für viele Frauen ein großer Schock sein, gerade dann, wenn man vielleicht mit der Familienplanung noch nicht abgeschlossen hat oder überhaupt eine Familie gründen will. Und ich habe schon Frauen kennengelernt, die mit Ende 30 irgendwann gesagt haben, okay, jetzt oder nie, egal ob es der Lebenspartner für immer ist, die große Liebe oder so, man hat irgendwann das Gefühl, keine Zeit mehr zu haben. Frauen in ihren späten 30ern haben oftmals verstärkte PMS-Symptome. Warum das so ist, weiß man nicht. Es ist noch nicht vollständig erforscht worden. Auch Uterusmyome, die zu schmerzhafteren und stärkeren Perioden führen können. Endometriose, eine chronische Erkrankung, die eine von 10 Frauen betrifft. Diese Diagnose wird meistens aber leider erst in den 30ern oder sogar 40er Jahren gestellt, da sie sehr zeitaufwendig ist. Eine Erkrankung, die tatsächlich auch zu schmerzhafteren und stärkeren Perioden führen können. Ein weiterer Grund kann das Absetzen und vor allem das Wechseln von Verhütungsmitteln sein, ne? Besonders bei hormonellen Mitteln braucht der Körper eine Zeit, um sich wieder anzupassen, um sich zu regulieren. Aber auch der Lebensstil hat einen entscheidenden Faktor auf unseren Körper, ne? Stress, Ernährung, Sport, wenig Schlaf können unsere Gesundheit beeinflussen. Um die Periode ab 30 bewältigen zu können, bin ich der Meinung, muss man tatsächlich mehr auf Selbstfürsorge setzen. Es klingt so banal, ich weiß, aber Ernährung, ausreichend Schlaf oder sportliche Betätigung, es muss ja nicht viel sein. 10 Minuten Hula Hoop, Yoga, also Hula Hoop mache ich gerne, Yoga oder leichtes Stretching reichen aus, um PMS-Symptome zu lindern, um Krämpfe zu lindern, um Periodenbeschwerden zu lindern. Ausreichend Schlaf entscheidend für unsere Hormone, ne? Oder für die Regulierung unserer Hormone. Wenn wir nicht genügend Schlaf bekommen, produzieren wir automatisch mehr Stresshormone, die sich dann negativ auf die Periode auswirken können. Die Ernährung beeinflusst unsere Periode, ob man will oder nicht. Was wir essen, kann unseren Monatszyklus verändern. Zucker, aber auch salzhaltige Produkte können Blähungen und Krämpfe verschlimmern, während Lebensmittel mit Omega-3-Fettsäuren, Leinsamen, Lachs Entzündungen verringern und Schmerzen lindern. Zum Beispiel viel trinken, das A und O, Brennnesseltee, hilft bei Wassereinlagerung. Zusammenfassend lässt sich sagen, erstens, die Periode verändert sich im Alter aufgrund von Hormonschwankungen, aber auch Lebensstiländerungen. Zweitens, wir sollten die Periode aktiv steuern. Weniger Stress, ausreichend Bewegung, ausreichend Schlaf, eine gute Ernährung. Drittens, denkt immer daran, wir sind nicht alleine, auch wenn es manchmal nicht hilft, aber wir sind nicht alleine. Es gibt viele Frauen, die dieselben Probleme haben. Stellt euch mal vor, das sind meine Eierstöcke. Ja, ich weiß. Irgendwie ein komischer Vergleich, ne? Es klingt so komisch, wenn ich das sage, ne? Aber du. Ich mag den weiblichen Körper. Wie geht ihr mit diesem Thema um? Erzählt mir das mal. Hinterlasst mir sehr gerne eure Erfahrungen in den Kommentaren unten. Und bevor ich es vergesse, ne? Der zweite Advent ist da. Ja, Advent, Advent, die Periode rennt. Der war nicht gut. Ich wünsche euch trotzdem einen schönen zweiten Advent. Macht es gut, bleibt gesund. Bis bald. Tschüss. Merry Christmas, babe.